Stille Nacht, heilige Nacht Es gibt wahnsinnig viele schöne Weihnachtslieder und in unserem Kulturraum eben auch verschiedene Bereiche. Es gibt den Bereich des klassischen alten Weihnachtsliedes, die jahrhundertealte Melodien, die immer weiter überliefert worden sind. Es gibt modernere aus den letzten 200 oder 100 Jahren, die ebenso dazukommen. Es gibt die alpenländischen. Ich bin eben nur mal in Oberbayern aufgewachsen und meine Großeltern haben in Tirol gelebt. Darum kenne ich die natürlich auch sehr gut. Und dann gibt es die internationalen, die beispielsweise durch meinen Vater wahnsinnig präsent waren bei uns, weil er war ein großer Pink-Rosby-Fan. Und deshalb liefen also all diese amerikanischen Schmankerl bei uns an Weihnachten rauf und runter. I'm dreaming of a white Christmas Just like the ones I used to know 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 Just like the ones I used to know